wieder das. Ja, ja. Ich glaube, der haut ab jetzt. Sag mal was für die Kamera. Kubanische Mafia! Kubanische Mafia, guck genau hin. Hallo? Der Kameramann macht's klar, wie heißt du? Stell das, ey, du machst auf YouTube, ja? 666 Kubanas Mafia. Guck genau hin. Was? Können ja weg, oder? Wie immer. Der Teufelssohn, ihr wisst das. Ihr Wichser.